Gott segne dich. 지난주는 부활주일이었습니다. Letzte Woche war Ostersonntag. 너무나 황홀하고 찬란한 예수님 부활입니다. Es war wirklich ein herrliches Fest, an dem wir die Wiederauferstehung Jesu gefeiert haben. 자, 오늘 두 번째 부활주일을 맞이해서 Heute am zweiten Sonntag, am ersten Sonntag nach dem Ostersonntag, 어찌하여 산 자를 죽은 자 가운데서 찾느냐? möchten wir darüber sprechen. Das Thema lautet: Wieso sucht ihr den Lebenden unter den Toten? 오늘 본문에 나오는 여인들은 Die Frauen, die im heutigen Text erscheinen, 예수님이 살아계실 때도 굉장히 헌신적이었어요. waren Frauen, die wirklich hingegeben waren, Jesus Mission gegenüber. 예수님이 골고다 산상에서 흉악범들과 함께 처참한 죽음을 당하시고 Als lebendig war, aber auch treu waren zur Zeit, wo Jesus Christus am Kreuz starb, neben Kriminellen. 제자들마저 혼비백산에서 도망갔던 그런 Zu 상황이었어요. der Zeit, wo sogar seine Jünger alle weggelaufen waren und zerstreut waren. 이 여인들은 새벽 미명에 아주 어두울 때 Diese Frauen am Morgenanbruch, als es noch dunkel war, 그 산 위를 위험한데 예수님의 뿌릴 향유를 예비하고 준비했다가 가지고 가. begingen diesen gefährlichen Weg, aber sie hatten diese Spitzereien vorbereitet, um Jesu Leib Balsam drauf zu tun. 자, 무덤의 당도 안에 예수님이 안 계셔. 예수님 보이지 않습니다. Aber als sie am Grab ankamen, konnten sie Jesus nicht vorfinden. 그리고 천사들로부터 놀라운 소식을 듣게 됩니다. Und sie hören eine unglaubliche Nachricht von den Engeln. 6절 볼까요? Vers 6, lass uns lesen. 시작. Er ist 여기 nicht hier, 계시지 않고 sondern er 살아나셨다. ist auferstanden. 갈릴리에 Denkt 계시고 daran, wie er 너희에게 zu 어떻게 euch redete, 말씀하십니까? als er noch in Galiläa war. 살아나셨다는 소식을 듣게 됩니다. Sie haben gehört, dass Jesus auferstanden ist. 어떤 사람은 부활하신 예수님을 만나 능력을 경험하고 살아갑니다. Einige Menschen erleben die Kraft des auferstehenden Christus in ihrem Leben. 예배를 통해서 예수님을 만나는 경험을 Sie 합니다. begegnen Jesus Christus im Gottesdienst 영적 능력을 공급받고 und sie empfangen geistliche Kraft. 그리고 풍성한 기쁨에 충만한 삶을 살아갑니다. Und leben ein Leben der Freude. 기도를 통해 하나님과 교통하는 날마다의 이어지는 삶 속에 Durch Gebet erleben sie jeden Tag Fellowship, Gemeinschaft mit den Herrn. 기도의 응답을 경험합니다. Und sie erleben auch die Güte des Herrn in den Gebetserhörungen. 질병의 고통 속에서도 치유하시는 능력의 하나님 자주 경험합니다. Und sie erleben auch Heilungen in ihren schwierigen Zeiten. 그래서 살아가면서 하나님 은혜 공급하시는 예수님, 역사하시는 성령님 날마다 생활 속에 경험함으로 Und in ihrem Leben erleben sie täglich die Gnade des Herrn Jesus Christus und den Beistand des Heiligen Geistes. 확신과 기쁨에 넘치는 행복한 신앙생활을 Und deshalb 하는 사람들이 leben 많습니다. sie ein Glaubensleben, das mit Freude und Überzeugung gefüllt ist. 그러는 반면에 Dann auf der anderen Seite 어떤 사람은 gibt es Menschen, 도무지 하나님의 임재를 체험하지 못하고 die Gott nicht erleben, 기도 응답도 없고 die keine Gebetserhörung empfangen 예배에 성공도 하지 못하고 und die auch nicht im Gottesdienst lebendig werden 치유의 능력도 경험하지 und 못하면서 auch nie in ihrem Leben irgendeine Heilung erleben. 신앙생활에 별 영향을 주지 못하는 것 같아 정말 안타깝게 살아갑니다. Und so das Gefühl haben, dass sie keinen Einfluss ausüben auf ihre Mitmenschen in ihrem Glauben, 그렇다고 열심히 부족한 것도 아니고 aber ihnen mangelt es nicht an Eifer. 주님을 사랑하는 마음이 뒤지지도 않는다고 Und 생각돼요. ihnen mangelt es auch nicht an einem Herzen, das Jesus Christus liebt. 예배 생활도 거의 빠지지 않고 Und sie sind auch immer im Gottesdienst 오랜 세월 교회를 나오고 und sind lange Christen gewesen und Gemeindemitglieder. 봉사, 교제 그 무엇 하나 뒤지지 않는 것 Oder 같은데 in Dienst und Gemeinschaft. Sie sind nirgendwo mangeln sie. 하나님을 경험하지 못하고 살아가는 크리스천이 너무 Aber 많습니다. es gibt zu viele Christen, die Gott nicht erleben in ihrem 여러분 Glauben. 오늘 여기 본문에 나온 여인들 Liebe Heiligen, diese Frauen im heutigen Text,
누구보다 예수님을 사랑했던 자, sind Frauen, die mehr als alle anderen Jesus Christus geliebt haben. 예수님을 향한 열심 누구보다 뒤지지 않던 것. Ihr Eifer war nicht weniger als derer von anderen Menschen. 예수님이 장사하시고 제일 먼저 그 어둠에 찾아온 이 여인들, Diese Frauen, die nach Jesus Tod die ersten waren, die Jesus aufsuchten, zu ihm kamen. 우리 오늘 알아봐야 될 것은 Was wir heute erkundigen möchten, 이 여인들이 부활하신 예수님을 만나지 못했다는 겁니다. ist, dass diese Frauen dem auferstandenen Jesus Christus nicht begegnet waren. 이유가 무엇입니까? Was war der Grund? 그 예수님이 옆에 계셨어요. Jesus war neben ihnen. 부활하신 예수님이 Der auferstandene Jesus erschien ihnen. 여인아 누구를 찾느냐? Und er sagte, Frau, wen suchst du? 근데 이 여자들은 동산직인 줄 알았어요. 동산 지키는 사람인 줄 Und diese 알았어요. Frauen dachten, er wäre der Gärtner, 예수님인데 obwohl es Jesus Christus war. 예수님을 만났는데도 못 알아봐. Obwohl sie Jesus Christus begegnet waren, haben sie ihn nicht erkannt. 여인아 누구를 찾느냐? Frauen, wen sucht ihr? 울면서 말합니다. Und sie weinen. 우리 예수님은 시체가 어디 있습니까? Wo 누가 ist der 가져갔어? Leichnam von Jesus, unserem Herrn Jesus Christus? Wer hat ihn genommen? Weißt du es zufällig? 자, 오늘 저는 이 여인들의 이 신앙을 통해서 거울 삼아서 보기를 원합니다. Durch diesen Glauben dieser Frauen möchten wir ihnen diesen uns als Spiegel heute vorhalten. 여러분 안식일 첫날에 누구보다 먼저 무덤을 찾아간 Wir 여인들입니다. am ersten Tag nach dem Sabbat waren dies die Leute, die als erstes Jesus aufgesucht haben. 근데 예수님이 부활하셨다는 거 상상도 못했어요. Aber sie konnten sich nicht einmal vorstellen, dass Jesus Christus überhaupt auferstanden war. 돌문이 걱정됐습니다. Sie haben sich Sorgen gemacht wegen dem Stein, der das Grab schützen würde. 도탁연의 문이 활짝 열려 있었습니다. Aber als sie ankamen, war der Stein weggerollt. 예수님의 시체는 보이지 Und der 않았어요. Leichnam von Jesus Christus war nicht mehr im Grab. 3절 보겠습니다. Lass uns Vers 3 gemeinsam lesen. 시작. Und als sie 들어가니 hineingingen, 주 예수의 fanden 십자가 sie den 되지 Leib des 않았다. Herrn Jesus nicht. 누군가 그 예수님의 시체를 치운 줄 알고 근심합니다. Sie machten sich Sorgen, weil sie dachten, irgendjemand hat Jesus Christus weggenommen. 5절입니다. Vers 5, lass uns gemeinsam lesen. 시작. Dass sie nun 여자들이 erschraken 두려워 und das 땅에 Angesicht zur Erde 두 사람이 neigten, sprachen 어찌하여 diese zu 산 ihnen, 자를 was 죽은 sucht 자 ihr 가운데서 den Lebenden 찾느냐? bei den Toten? 예수님의 시체를 찾아왔어. Sie suchten den Leichnam von Jesus 첫째로 als erstes. 산자 가운데 찾을 때 부활하신 예수님은 만날 수 있어요. Wir können dem lebendigen Jesus Christus begegnen, wenn wir ihn unter den Lebenden suchen. 제가 설명을 아주 쉽게 Ich 해드릴게요. werde es einmal einfach erklären. 우리 장로님이 지금 여기 앉아서 예배를 드리고 계십니다. Unser ältester Kim sitzt hier und feiert Gottesdienst. 근데 우리 최 권사님이 저 우리 옆에 있는 프리토프예요. Aber stellt 프리토프. euch mal vor, unsere älteste Che sucht da am Friedhof nach ihm 공동묘지에 가갖고 장로님, und sagt, 장로님, Schatz, 여보 Herr Ältester, 나오냐고요. würde er dann am Friedhof, 만날 수 있습니까? kann sie ihm da begegnen? 못 만나요. Nein, 거긴 죽은 자들만 있어요. dort sind nur die Toten. 산자에 와야 찾을 수 Er 있어요. ist hier unter den Lebendigen und man muss ihn unter den Lebenden suchen, um ihn zu finden. 오늘 예배 드리는 장로님 교회에 와야. Unser Ältester hier ist in der Gemeinde und feiert hier Gottesdienst. 여러분 이 여인들은 수의를 입고 있는 시체의 예수님을 발견하려고 했습니다. Diese Frau hatten ihre Spitzereien vorbereitet und wollten Jesus unter den Toten finden. 예수님이 계시지 않고 그 수의는 객혀 있었습니다. Aber Jesus Christus war nicht da und sein Tuch, in das er eingewickelt war, war gefaltet da. 아무리 들여다봐도 안 계십니다. Egal, wo sie suchten im Grab, war er nicht zu finden. 예수님은 사망 권세를 이미 이기시고 살아나셨기 Jesus 때문에 Christus hat schon Tod und Verdammnis und Dunkelheit überwunden und ist auferstanden. 번지수가 틀렸어요. Die Adresse, wo sie Jesus gesucht haben, war die falsche. 죽은 자를 모아놓는 곳에는 예수님이 계시지 않습니다. Dort, wo die Toten versammelt waren, konnte man den lebenden Jesus nicht finden. 예수님은 산자의 하나님, Jesus Christus ist der Gott der Lebendigen. 그 중에서도 영원히 사신 자이십니다. Und darunter ist er der Gott derer, die ewig leben. 예수님이 십자가 지시기 전에 Als Jesus Christus, bevor er das Kreuz auf sich nahm, 내가 살아날 건데 sagte er zu seinen Jüngern, ich werde wieder leben. 너희보다 먼저 갈릴리로 내가 갈게. Und ich werde, bevor ihr
bevor euch nach Galiläa zurückgehen. 마가복음 14장 Lass uns 보겠습니다. Markus Kapitel 15 lesen. 시작. Aber 그러나 nachdem ich 내가 auferstanden bin, 살아나는 will ich euch 너희보다 nach 먼저 Galiläa 갈릴리로 vorangehen. 가리라. 여러분 예수님을 만나려면 무덤에 가서는 안 돼요. Lieber Heiligen, wenn man Jesus Christus begegnen möchte, dann durfte man nicht zum Grab gehen. 예수님을 만나려면 갈릴리로 Wenn 먼저 man 가서 Jesus Christus 기다렸어야 돼. wirklich begegnen wollte, dann hätte man nach Galiläa gehen sollen. 예수님은 산자의 하나님이시고 Denn Jesus 살으셨어요. Christus ist der Gott der Lebendigen und er ist lebendig. 마태복음 22장 Lass uns Matthäus 보겠습니다. Kapitel 22 lesen. 시작. Ich bin der 나는 Gott Abrahams 아브라함의 und der 하나님, Gott Isaaks 이삭의 und der Gott Jakobs. 야곱의 하나님. Er 하신 ist aber 것을 nicht 읽지 ein Gott der Toten, 하나님은 sondern 죽은 자의 der 하나님이 Lebendigen. 산자의 하나님이시냐. 아멘. Amen. 자, 이미 죽은 자는 이미 그 영혼이 천국과 지옥 이미 떠났어요. Bei den Toten ist der Geist, ist die Seele schon eher in den Himmelreich oder in die Hölle. 거기 예수님이 안 계세요. 이미 떠났습니다. Sie sind schon weg. Dort ist Jesus Christus nicht mehr. 산자의 하나님, 살아있는 사람들의 하나님. Er ist der Gott derer, die lebendig sind. 다시 말해 살아있는 저와 여러분의 하나님입니다. Anders gesagt, er ist der Gott von dir und mir, die wir lebendig sind. 그 살아있는 여기에 예배드리는 여기에 Und 우리 wir, 안에 die wir lebendig sind und hier Gottesdienst feiern, er ist hier in uns. 초대교회 당시에 Zur Urgemeinde, als die erste Gemeinde entstand, 크리스찬들을 무지 핍박했죠. wurden die Christen wirklich verfolgt. 참으로 무참히 무서운 방법으로 죽였습니다. Und sie wurden getötet auf übelste Art und Weise. 어느 날 부활절이 가까울 때였습니다. Eines Tages, als es Ostersonntag nahte, 한 어머니와 아들이 크리스찬들이 모이는 지하 기도 모임에 갔습니다. gab es eine Mutter und einen Sohn, die zum Gebetstreffen von Christen hingingen. 그리고 체포됩니다. Und sie werden dort gefangen. 그 아들은 엄마의 가슴에 안겨서 벌벌 떨며 울고 있습니다. Und dieser kleine Sohn ist in den Armen der Mutter und weint und hat Angst. 그는 원형 경기장 콜로세움에 이제 사자들에게 찢겨 죽는 벌을 받게 됩니다. Warum? Weil sie dafür die Strafe, weil sie am Gebetstreffen teilnahmen, haben sie die Strafe erhalten, im Kolosseum zum Futter der Löwen zu werden. 원형 경기장에 그 넓은데 덩그러니 그 아들과 어머니가 있습니다. Und der Sohn und diese Mutter befinden sich im Kolosseum. 잠시 후 사자굴의 문이 열립니다. Und nach einer kurzen Zeit öffnet sich das Gitter für die Löwen. 굶주린 사자들이 Und 으르렁거리며 diese hungernden 달려옵니다. Löwen laufen Richtung ihrem Futter. 어린 아들은 무섭게 달려드는 사자를 보고 Und der Sohn, der kleine Sohn, der sah die Löwen 엄마의 품에서 울부짖습니다. und schreit und weint in den Armen seiner Mutter. 엄마 무서워요. Sagt, Mama, ich habe Angst. 어머니는 아들을 품에 안고 콕 안아주면서 조용하게 이렇게 Und die 말합니다. Mutter umarmte ihren Sohn und flüsterte leise in sein Ohr. 얘야, Mein geliebter Sohn, 부활하신 우리 주님 이제 만나볼 시간이 jetzt 가까워. ist es Zeit, dem auferstandenen Jesus Christus, unseren Herrn, zu begegnen. 눈을 꼭 감고 조금만 참. Schließe deine Augen und warte nur einen kleinen Moment. 그러면 그 눈앞이 환하게 Dann wirst du 밝아올 nach 거야. kurzer Zeit ein Licht vor deinen Augen sehen. 살아계신 예수님을 만나야 합니다. Du wirst den lebendigen Jesus begegnen. 여러분, 죽은 자 속에서는 아무것도 할 수 없습니다. Liebe Heiligen, unter den Toten kann man nichts vollbringen. 로마서 우리 8장 보겠습니다. Lass uns Römer Kapitel 8 lesen. 시작. Wer 누가 will uns 우리를 scheiden von der 그리스도의 Liebe 사랑에서 Christi? 끊어 Trübsal 반란이나 oder Angst 공고나 oder 핍박이나 Verfolgung oder Hunger 기근이나 oder Blöße 적신이나 oder 위험이나 Gefahr oder Schwert. 아멘. Amen. 38절 봅니다. Vers 38 lesen wir. 내가 Denn ich bin 확신하노라. überzeugt, dass weder Tod 사망이나 noch Leben, 생명이나 weder Engel 천사, noch Fürstentümer, 권세자들이나 noch Gewalten, 현재일이나 weder Gegenwärtiges 장래일이나 noch Zukünftiges. 능력이나 Vers 39. Weder 높음이나 Hohes noch Tiefes, 깊음이나 noch irgendein 다른 anderes 아무 Geschöpf 구조물이라 uns zu scheiden 우리를 vermag 우리 주 von der 그리스도 Liebe 예수 Gottes, 안에 die 있는 in Christus 하나님의 Jesus 사랑에서 ist, unserem 끊을 수 Herrn. 없는. 아멘. Amen. 어떤 것도 하나님의 사랑에서 Nichts 끊을 kann 수. uns trennen von der Liebe Gottes. 어떻게 이렇게 되죠? Wie kann das sein? Lass 37절. uns 37 lesen. 시작. Aber 그러나 in dem 이 allen 모든 일에 überwinden 우리를 wir 사랑하시는 weit 말미암아 durch den, 우리가 der uns 넉넉히 geliebt hat. 이기느니라. 아멘. Amen. 부활하신 예수님을 만난 자. Die Jesus Christus, dem auferstandenen Jesus begegnen, 이 모든 일에 in diesem alles, was in ihrem Leben geschieht, 우리가 넉넉히 이기는. in dem allen sind wir mehr als Überwinder. 승리하는 자리에까지다 또 이기게 하시는. Sogar bis an den Tod des Märtyrers
bis in den Tod können wir gewinnen durch den Herrn, der uns geliebt 이게 hat. 부활의 능력입니다. Können wir überwinden. Und das ist der Glauben der Auferstehung. 부활하신 주님을 만나는 것입니다. Das bedeutet es, dem auferstandenen Jesus zu begegnen. 여러분 사도행전 7장 Lieber 보겠습니다. Heiligen, lass uns Apostelgeschichte Kapitel 7 gemeinsam lesen. 스데반이 순교할 당시였어요. Das ist der Moment, wo Stephan getötet wird für seinen Glauben. 시작. Er 스데반이 aber voll 성령이 Heiligen Geistes 충만하여 blickte zum 하늘을 Himmel 우러러 empor 주목. und sah die 하나님의 Herrlichkeit 영광 Gottes 위대 und 예수께서 Jesus zur 하나님의 Rechten 우편에 Gottes 계신 것을 stehen. 56절. Lass uns 56 lesen. 말하되 Und er sprach, 보라 siehe, ich 하늘이여 sehe den Himmel 인자가 offen 하나님 und des 우편에 Menschen 서신 Sohn 것을 zur Rechten 보노라. Gottes stehen. 아멘. Amen. 그가 순교하기 직전에 본 것이 뭐예요? Kurz bevor er getötet worden war für seinen Glauben, was sah er? 그가 어떻게 그 돌맞음에 그 아픔을 어떻게 이길 수 있었어요? Wie konnte er die Schmerzen der Steine, die ihn am Töten waren, überwinden? 하늘 문이 열리고 하나님의 영광을 보니 아프지 않아요. Er hatte keine Schmerzen mehr, weil er sah, wie die Himmelstür sich vor ihm öffnete und er die Herrlichkeit Gottes erblickte. 그 영광이 그 은혜가 더 크기 Und 때문에 diese Herrlichkeit und diese Gnade, die er sah und erlebte und schmeckte, waren größer als das gegenwärtige Leid. 많은 그리스도인들이 지금 무덤에 찾아가고 있어요. Viele Christen leben in einem Grab. 아니요. 예수님은 산자의 예수. Jesus Christus ist der Herr der Lebendigen. 그분은 여기 계시고 살아있는 Und 우리와 함께. er ist hier mit uns, die wir lebendig sind. 두 번째요. Zweitens, 예수님이 현재 속에서 만날 수 wir 있어요. können Jesus Christus in der Gegenwart, im Heute, hier und jetzt begegnen. 3절에 우리 다시 Lass uns 봅니다. Vers 3 erneut gemeinsam lesen. 시작. Und als sie 들어가 hineingingen, 보니 fanden 주의 sie den Leib 십자가 des Herrn 보이지 Jesus nicht. 이미 과거예요. Das ist schon die Vergangenheit. 무덤에 가신 것은 이미 과거입니다. Es war in der Vergangenheit, dass Jesus ins Grab gelegt worden 보이지 war. 않습니다. 과거에 살면 예수님이 보이지 Wenn 않습니다. wir in unserer Vergangenheit gefesselt von ihr leben, können wir Jesus Christus nicht begegnen. 많은 사람들이 과거에 살고 Können 있어요. wir ihn nicht sehen. Viele Menschen leben in ihrer Vergangenheit. 마태복음 28장 Lass uns 보겠습니다. Matthäus Kapitel 28 lesen. 시작. Der Engel aber 천사가 wandte sich zu 여자들에게 den 일러가 Frauen und sprach, 너희는 무슨 fürchtet euch 십자가에 못 nicht. 박힌 Ich weiß 예수를 wohl, 너희가 dass ihr 찾는 Jesus, 줄을 den Gekreuzigten, sucht. 뭘 찾았어요? Wen haben sie gesucht? 십자가에 못 박힌 예수를 Sie haben 찾았어요. Jesus, den Gekreuzigten, gesucht. 살아계신 예수를 찾은 게 Sie haben 아니에요. nicht den auferstandenen Jesus gesucht. 이 여인들의 기억 속에 In der Erinnerung dieser Frauen, 십자가에 못 박혀 죽은 채로 그 무덤에 누워 있은 시체를 in ihrer 찾았습니다. Erinnerung war nur der Jesus am Leben, der am Kreuz gestorben war und im Grab tot lag. 과거에 우리가 매여 사는 사람은 지금 살아계신 예수님을 Wenn 절대로 wir von 만날 unserer 수 없어요. Vergangenheit gefesselt leben, können wir Jesus Christus, der heute lebendig ist, nicht sehen und nicht begegnen. 이 제자들과 그 여자들은요 십자가에 달리신 예수님만 기억했어요. Und die Jünger und die Frauen haben sich nur an den Jesus erinnert, der am Kreuz hing. 자 누가복음 우리 23장 Lass 봅시다. uns Lukas Kapitel 23 lesen. 예, 그 우선 마가복음 16장 10절 11절 Zuerst Markus 16 lesen. 시작. Diese 마리아 ging hin 가서 und 예수와 함께 verkündigte 하던 es denen, 사람의 die mit ihm gewesen 슬픔이 울고 waren, 있는 welche 중에 이 trauerten 일을 und 구합니다. weinten. Und 그들은 als diese 예수의 hörten, 살으셨다는 dass er lebe und von 마리아의 ihr 보이셨다는 gesehen worden 듣고도 sei, 믿지 glaubten sie es nicht. 십자가에 못 박히신 예수만 생각하고 슬퍼하고 있어요. Die Jünger, die erinnerten sich nur noch an den Jesus Christus, der gekreuzigt worden war und waren traurig. 마리아가 보았다는데도 믿지 않습니다. Sie haben Maria nicht geglaubt, obwohl sie ihnen sagte, wir haben den auferstandenen Jesus gesehen. 과거에 매여 살면 슬픔 속에 제자들처럼 삽니다. Wenn wir von unserer Vergangenheit gefesselt leben, leben wir in Trauer wie diese Jünger. 여러분 과거에 매인다는 많은 기독교인들이 과거에 매여 살고 있는데요. Lieber Lieben, viele Christen leben gefesselt von ihrer Vergangenheit. 심리학 용어 중에 애착과 고착이 있어요. Und es gibt unterschiedliche Strukturen und Modelle in der Psychologie. 애착이란 용어는 unter anderem- 몹시 사랑해서 떨어지지 않는 거예요. Und unter anderem gibt es etwas, dass wir etwas so sehr lieben und uns davon daher nicht trennen können. 과거에 내가 잘한 거, Und zwar zum Beispiel die Dinge, die wir toll vollbracht haben in unserer Vergangenheit. 과거에 내가 어떻게 한 거, Unsere erfolgreichen Erlebnisse. 내가 과거에 주님을 위해서 어떻게 한 거. Wie ich für den Herrn gedient habe in meiner Vergangenheit. 거기에 애착, 그게 너무 사랑해서 그게 묶여 있는 사람들. Und es gibt Menschen, die daran sich nicht trennen können davon. 그리고 과거의 사람에 묶여 있는 사람.
und an Menschen der Vergangenheit von ihnen sich nicht trennen können. 이런 사람은요, 미래, 지금 현재의 삶이 무력해집니다. Und diese Menschen verlieren ihre Motivation in dem Gegenwart 그래서 과거에 잘한 것 때문에 때때로 교만해집니다. und können auch hochmütig werden wegen den Dingen, die sie in der Vergangenheit gut vollbracht haben. 그리고 무기력하게 살아갑니다. Und dann leben sie motivationslos. 그다고 고착이 있어요. Und dann gibt es ein leidvolles Aneinanderkleben. 고착이란 말은 잘못된 습관, Und ein Beispiel ist schlechte Gewohnheiten, 좋지 않는 그 습관에 딱 달라붙어 있는 겁니다. dass man so sehr an ihnen backt. 그 부정적인 습관을 유지해 나가면서 Und diese schlechten Gewohnheiten aber immer wieder wiederholt. 그 습관의 안정감을 느낍니다. Warum? Weil man darin ein sicheres Gefühl, ein Gefühl der Sicherheit hat. 여러분, 이 과거의 애착과 고착에 매여 살고 있다는 Überlegen, es gibt viele Menschen, die in dieser Arten von Vergangenheiten leben. 그런 사람들에게 아무런 역사도 일어나지 않습니다. Und diese Menschen werden nicht viel erleben. 그들의 그 기억, 십자가 예수의 그 기억 때문에 오히려 그 기억이 방해를 Das 받았어요. Wirken Gottes. Und für solche Menschen wird die Erinnerung des gekreuzigten Jesus eher zu einem Hindernis. 오늘 예수님은 새롭게 우리에게 다가오셨습니다. Jesus Christus ist neu zu uns gekommen. 과거 아니에요. 오늘 내게 Jesus 말씀하십니다. Christus lebt nicht mehr in der Vergangenheit, sondern er spricht jetzt, heute, hier zu mir. 내게 새 일을 행하시기를 원합니다. Er möchte ein neues Werk an uns vollbringen. 예수님을 붙들면 새로운 경험들을 하게 됩니다. Wenn wir uns an Jesus festhalten, werden wir Neues erleben. 고린도후서 5장 17절을 2. 보겠습니다. Korinther möchten wir gemeinsam lesen. 시작. 5장 17절. 2. Korinther 5, Vers 17. Lass uns lesen. Darum ist 그런즉 jemand in Christus, 누구든지 so ist 그리스도 er 안에 eine neue 있으면 새로운 Kreatur. 피조. Das 이전 Alte 것은 ist 지나서 vergangen. 보라 새 Siehe, 것이. Neues ist geworden. 아멘. Amen. 저와 여러분 새 것이 되었어요. Du und ich sind neu geworden. 과거에 매여 있으면 안 돼요. Wir sollen nicht mehr von unserer Vergangenheit gefesselt leben. 제자들이 슬픔 속에 살았습니다. Die Jünger haben in Trauer gelebt. 여러분 과거에 매이면 슬퍼할 수밖에 Liebe Heiligen, 없어요. wenn wir in unserer Vergangenheit leben, können wir nicht anders als trauern. 이제 지나갔습니다. 새 것이 Aber die 되었습니다. Vergangenheit ist vorbei und alles ist neu geworden. 이게 우리의 존재입니다. Und das ist deine und meine Identität. 빌립보서 3장 20절 Philipper 보겠습니다. Kapitel 3, Vers 20 möchten wir lesen. 시작. Unser 오직 Bürgerrecht 우리의 ist 시민권은 aber im 하늘에 있는 Himmel, von 거기로서 woher wir auch als 구원하는 자 Retter 곧 den 주 Herrn 예수 Jesus 그리스도이다. Christus erwarten. 할렐루야. Amen. 저와 새 사람 된 저와 여러분의 시민권은 Du und ich, die neu geworden sind in Christus, unser Bürgerrecht, unsere Citizenship, unsere 더 이상 이 Staatsangehörigkeit 땅에 ist 없습니다. nicht mehr auf dieser Erde, 하늘에 있는지라. sondern im Himmel. 저와 여러분은 하늘에 속한 자들. Du und ich gehören dem Himmel an. 할렐루야. 할렐루야. 예수 그리스도의 부활로 인해서 Durch die Auferstehung Jesus Christi, 그를 믿는 자들은 die an ihn glauben, 하늘의 시민권을 둔 sind 자들. Staatsbürger des Himmelreichs. 할렐루야. Amen. 옆에 분에게 이렇게 Wir uns 인사하세요. folgendermaßen miteinander begrüßen. 당신의 시민권은 하늘에 있습니다. Deine Staatsbürgerschaft ist im Himmel. 아멘. Amen. 세 번째입니다. Drittens, 로마서 우리 3장 lass uns Römer 23절. Kapitel 3 zuerst davor lesen. 3장 23절 24절. Römer Kapitel 3, Vers 23 bis 24. Lass uns gemeinsam lesen. 시작. Denn es ist 모든 kein 사람이 Unterschied. 죄를 Alle 범하여 haben gesündigt 하나님의 und 영광에 ermangeln der 이르지 Herrlichkeit Gottes. 못하더니 sodass 그리스도 sie 예수 안에 gerechtfertigt 있는 werden ohne 구속으로 Verdienst 말미암아 durch 하나님의 seine 은혜로 Gnade mittels 값없이 der Erlösung, 의롭다 하심을 die in 입은 자 Christus 되었느니라. Jesus ist. 지금 제가 여러분 구절로 말씀한 우리의 그 정체를 말한 Wir 정체성을 sprechen jetzt von unserer Identität. Wer bist du? 저와 여러분은 이미 예수 그리스도의 보혈로 하나님의 의롭다 하심을 잡은 의인들이 됐다는 Du 거예요. und ich sind gerechtfertigt und sind nun Gerechte des Herrn. 자, 빌립보서 3장 Philipper 보겠습니다. Kapitel 3 lesen wir. 시작. Unser Bürgerrecht aber 3장, ist im 잠깐만. Himmel, von 3장 woher wir auch 13절. als Retter den Herrn Jesus Christus erwarten. 3장 13절. 예, 감사합니다. 시작. Brüder, ich 형제들아, halte mich 나는 아직 selbst 내가 nicht 잡은 줄로 dafür, 여기지 dass ich 않는 es ergriffen 오직 habe. 뒤에 있는 것을 잊어버리고 앞에 있는 것을 붙잡으려고
14절 sondern eins aber 표대를 tue ich 향하여 vergesse, was 그리스도 da 예수 hinten 안에서 ist und strecke 하나님 mich 위에서 aus nach 부르신 dem, was vor mir 부름의 ist 상을 위하여 und jage 쫓아가. nach dem Ziel des Kampfpreis der himmlischen Berufung Gottes in Christus Jesus. 아멘. Amen. 성경은 우리의 과거를 잊어버리라 말. Die Bibel sagt, dass wir unsere Vergangenheit vergessen sollen. 과거에 매이지 말라고 말. Dass wir nicht von ihr gefesselt leben sollen. 뒤의 것은 잊어버리고 Dass wir das, was hinter uns lassen sollen. 앞으로 향하여 나아가야 한다. Sondern nach vorne voranschreiten sollen. 하늘나라의 시민권을 둔 저와 여러분. Du und ich, unsere Staatsbürgerschaft, unser Bürgerrecht ist im Himmelreich. 예수의 보혈로 용서받은 의인된 Du 저와 und ich 여러분. sind gerechte Kinder Gottes, die durch das Blut Jesu Christi gereinigt worden sind. 표대를 향하여 그리스도 예수 안에서 하나님 위에서 부르신 부름의 상을 위하여 Und wir 쫓아가. jagen nach dem Ziel, dem Kampfpreis der himmlischen Berufung Gottes in Christus Jesus. 잘 들으세요. Das ist gut zu hören. 쫓아간답니다. Wir jagen danach. 천천히 걸어가는 거 Wir 아니에요. laufen nicht langsam. 옆에 좌우로 쳐다보면서 가는 거 Wir schauen 아니에요. nicht rechts und links und sind auf keinem Spaziergang. 과거를 생각하며 가는 거 Wir 아니에요. überlegen nicht und machen uns Gedanken über unsere Vergangenheit. 과거에 나는 이렇게 살았는데 Ich habe in der Vergangenheit so gelebt. 하나님께 이렇게 헌신하고 So habe 살았는데 ich Gott gedient in meiner 이렇게 Vergangenheit. 헌금도 했는데 So habe ich Gott geopfert. 이렇게 기도도 많이 So habe 했는데 ich gebetet. 이렇게 전도도 많이 So habe 했는데 ich evangelisiert. 여러분 과거의 모임 앞으로 갈 수가 없다는 Lieber 거예요. Heiligen, wenn wir von unserer Vergangenheit gefesselt sind, können wir nicht nach vorne gehen. 쫓아가노라. Wir sollen nachjagen. 앞을 바라보고 Wir sollen nach vorne schauen. 옆에 볼 시간 Wir 없어요. haben keine Zeit, rechts und links zu schauen. 뒤로 볼 시간 Wir haben keine 없어요. Zeit, nach hinten zu schauen. 옆에 보고 뒤로 보다는 우리는 사탄의 공격을 받게 Wenn wir 됩니다. rechts und links und nach hinten schauen, kann der Feind uns angreifen. 우리 세 번째 Drittens, 말씀을 기억할 때 예수님을 만날 수 wir können 있습니다. Jesus begegnen, wenn wir uns an das Wort Gottes erinnern. 이 여인들이 그리고 모든 제자들이 예수님의 부활에 확신을 가지 못한 이유가 뭡니까? Was war der Grund, dass die Jünger Jesu und diese Frauen nicht überzeugt waren von dem Wort, dass Jesus Christus auferstehen würde? 말씀을 잊고 있었어요. Sie haben das Wort Gottes vergessen. 6절입니다. Lass uns Vers 6 gemeinsam lesen. 시작. Er 여기 ist 계시지 nicht 않고 hier, 살아나셨다. sondern er ist 갈릴리에 auferstanden. 계실 때 Denkt 너희에게 daran, was er 이렇게 zu euch 말씀하신 redete, 것을 als 기억. er noch in Galiläa war. 이렇게 말씀하신 것을 어떻게 말씀하신 것을 기억하라. Gedenkt, erinnert euch daran, was er zu euch gesagt hat. 갈릴리로 가신다는 살아나셔서 갈릴리로 가신다는 말씀을 기억해야 하는 것입니다. Erinnere dich daran, wie Jesus Christus zu dir gesagt hat, ich werde auferstehen und vor dir nach Galiläa zurückkehren. 이 말씀을 잊고 있었기 때문에 그들은 확신이 없었어요. Und weil sie sich an die Worte Jesu nicht erinnern konnten, hatten sie keine Überzeugung. 말씀을 잊어버리고 느낌만 의존했어요. Sie haben sich nicht an das Wort erinnert, sondern nur an ihre Gefühle. Von 느낌 ihnen wurden sie geleitet. 느낌 뭐예요? 예수님이 죽었다는 거, Was sind 십자가에 ihre 못 박혔다는 Gefühle? 느낌. Ihr Gefühl war, Jesus ist tot. Er ist gekreuzigt worden. 지금 부활의 놀라운 새 역사가 일어났는데 Obwohl das großartige Werk der Auferstehung geschehen ist 하늘에서 천사가 내려왔어요. und vom Himmel Engel herabgekommen 한번 sind. 상상해 보세요. Stell dir das vor, 하늘에서 천사가 dass 내려왔어요. Engel vom Himmel gekommen sind 그리고 도론을 굴러내고 und die Engel den Stein weggerollt haben. 성경에 빛나는 천사라고 In 말했어요. der Bibel steht, dass es strahlende Engel 그 waren. 자리가 얼마나 찬란하겠나 상상해 보세요. Was für ein Ort der Herrlichkeit ist es gewesen, wenn du einem Engel begegnest. 무덤을 지키는 군사들은 너무 놀라서 기절해 Die 버렸어요. Soldaten waren alle in Ohnmacht gefallen. 예수님은 찬란하게 황홀하게 부활하셨는데 Und Jesus Christus ist in all seiner Macht und in all seiner Herrlichkeit auferstanden. 자기 눈앞에 펼쳐진 그 놀라운 일을 깨닫지 못하고 Aber 있었어요. sie konnten nicht erkennen, was vor ihren Augen ein Werk der Herrlichkeit am Geschehen war. 그래서 근심하고 두려워하고 Und 슬퍼하고 deshalb 있었어요. machten sie sich Sorgen und sie waren bekümmert und sie weinten. 정말 기뻐해야 하는데 In dem Moment, wo sie sich hätten freuen sollen. 너무 기뻐할 그때에 In dem Moment, wo ihre Freude überfüllt sein sollte. 그들은 울고 있었어요. Waren sie am Weinen. 여러분, 예수님을 만나지 못하면 이렇게 돼요. Lieber Heiligen, wenn wir Jesus Christus, dem lebendigen Jesus, nicht begegnen, dann geschieht das. 기뻐하고 Denn in dem Moment, wo wir uns am meisten hätten freuen sollen, 그분과 함께 찬란한 삶을 wo wir 살 수 mit 있는 ihm ein Leben der Herrlichkeit leben sollen, 울고 있다는 겁니다. sind wir am Weinen.
그러므로 여러분 말씀, 하나님의 말씀을 Und deshalb, liebe Heiligen, ermutige ich uns, 이 하나님의 말씀이 가르치는 방향을 dass 우리는 wir 시선으로 집중해야 돼. dieses Wort Gottes uns daran erinnern, es wirklich wertschätzen und dieser Richtung des Wortes nachfolgen. 여러분 말씀을 잊어버리고는 절대로 예수를 만날 수 없습니다. Liebe Heiligen, wenn wir das Wort Gottes vergessen, können wir Jesus nicht begegnen. 8절 Lass 보겠습니다. uns Vers 8 gemeinsam lesen. 시작. Da 저희가 erinnerten sie 예수의 sich 말씀을 seiner Worte. 기억하고 할렐루야. 할렐루야. 말씀을 기억하니까 Als sie sich an seine Worte erinnerten. 하나 예수님 부활하신다고 그랬지. Ach so, stimmt. Jesus Christus hat gesagt, dass er auferstehen würde. 그 말씀이 기억하고 Sie erinnerten sich an seine Worte. 그 말씀이 기억되니까 부활하신 Und als sie sich an 예수님을 seine Worte 만나게 됩니다. erinnerten, begegneten sie den Jesus, der auferstanden 그분을 war. 만져보지 않아도 믿을 수 있게 Sie 됩니다. konnten glauben, obwohl sie ihm nicht einmal angerührt hatten. 여러분 예수님을 만져보셨습니까? Liebe Heiligen, hast du jemals Jesus angerührt? 그렇지 않고도 저와 여러분 믿지 Und 않습니다. trotzdem glauben du und ich, 하나님 말씀을 우리가 기억하고 weil du und ich uns an das Wort Gottes erinnern. 예수님은 어제나 오늘에는 An das 영원토록 Wort, das 동일하시 sagt, Jesus Christus ist derselbe gestern, heute und in Ewigkeit. 2000년 전에 살아계신 그 예수님은 Der Jesus, der vor 2000 Jahren lebendig geworden ist, 다시 사신 주님은 der Jesus, der auferstanden ist, 오늘 이 자리에 우리와 함께 er 하시고 ist auch heute hier in unserer Mitte. 우리가 만지지 않아도 Und auch wenn wir ihn nicht berühren können, 말씀을 통해서 지금 주님을 durch 만나고 있습니다. sein Wort begegnen wir jetzt ihm. 중요한 것은 말씀입니다. Das Wichtige ist das Wort Gottes. 많은 사람들이 자기 경험, 자기 체험을 얘기합니다. Viele Menschen sprechen von ihrer Erfahrung, ihren Erlebnissen. 중요하지만 그것보다 더 중요한 게 Es 말씀입니다. ist wichtig, Gott zu erleben, aber das, was wichtiger ist, ist das Wort Gottes. 말씀에 매여 살지 마세요. 아니 체험에, 경험에 매여 살지 마세요. Lass dich nicht nur von deinen Erlebnissen und deinen Erfahrungen leiten. 중요한 것은 느낌이 Das 아니에요. Wichtige ist nicht nur dein Gefühl, 말씀입니다. sondern das Wort Gottes. 보이는 것, 듣기는 것, 말하는 것, 오감에 Lass dich nicht nur von deinen 5 Sinnen leiten, das, was du sehen kannst und spüren kannst und schmecken kannst und hören kannst. 그 느낌 아니에요. Nicht nur diese Sinne, verlass dich nicht als erstes auf sie, 내가 눈에 보이는 거 없고 잡히는 거 없고 sondern 귀에 auch 들리는 거 wenn ich nicht 없어도 mit meinen Augen sehen und nicht mit meinen Ohren hören und nicht mit meinen Händen ergreifen kann. 하나님의 말씀인 것. Das Wort Gottes ist das, was lebendig macht. 할렐루야. Halleluja. 그래서 마가복음 Und 16장 deshalb steht in 20절은 Markus Kapitel 16, 시작. lass uns lesen, sie 제자들이 aber gingen 나가 aus und 두루 predigten 전파했어. allenthalben. 함께 Und der 역사하사 Herr wirkte 그 mit 따르는 ihnen 표적으로 und 말씀을 bekräftigte das 확실히 Wort 증거. durch die begleitenden Zeichen. 아멘. Amen. 자, 따르는 표적을 왜 주십니까? Warum schenkt Gott begleitende Zeichen? 왜 기적과 이적을 주십니까? Warum schenkt Gott Wunder? 왜 치료하십니까? Warum heilt Gott? 말씀을 확실히 증거하기 위해서. 말씀을 확실히 증거하기 위해서. Die Verkündigung des Wortes zu bekräftigen und zu stärken und mit Sicherheit zu 이 geben. 말씀은 하나님의 말씀이라는 걸 증거하기 위해서. Um zu bezeugen, das ist das Wort Gottes, was ihr hört. 그래서 우리를 경험케 하시고 체험하게 Und 하시는 deshalb 것이. lässt er uns erleben und erfahren. 은혜 받을 당신은 우리가 믿음이 충만합니다. In dem Moment, wo wir Gottes Gnade erleben, sind wir voll von seiner Gnade. 감사가 넘칩니다. Voll von Glauben, voll von Dankbarkeit. 확신이 생깁니다. Und haben Überzeugung in unserem Herzen. 근데 우리 환경이 어려워지고 Aber wenn unsere Umstände schwer werden 시간이 조금 und wenn 지나면 Zeit vergeht, 우리는 달라집니다. dann verändern wir uns. 믿음이 사라지고 Unser Glaube wird schwacher 낙심에 사로잡힙니다. und Verzweiflung kommt. 끝까지 하나님 말씀 붙들어야 합니다. Aber wir müssen uns bis zum Schluss an das Wort Gottes festhalten. 끝까지 말씀을 붙드는 자들이 적습니다. Aber es gibt wenige, die Menschen von denen, die sich bis zum Schluss an das Wort Gottes festhalten. 저도 마찬가지. Mir geht es auch so. 설교하는 저도 마찬가지. Auch ich, die ich predige. 저는 밤 12시 좀 넘어서 코피가 났어요. 오늘. Gestern um Mitternacht fing ich an, Nasen zu bluten. 조금 나다 말았어요. Und am Anfang hatte ich nur ein bisschen Nasenbluten und dann war weg. 감사했어요. Und ich war dankbar dem Herrn. 근데 조금 지나서 다시 났어요. Und nach kurzer Zeit fing das Bluten wieder an. 내 입에서 나온 말. Und dann sagte ich aus meinem Mund, 왜 하나님 해필 주일입니까? warum ausgerechnet Sonntag, Gott? 그렇게 조금 나온 거 감사했던 내가 Ich, die ich Gott dankte für das wenige Bluten vor ein paar Minuten, 왜 하나님 해필 주일입니까? war jetzt undankbar und sagte, warum Sonntag, Gott? 왜 하나님 밤중입니까? Warum nachts, wenn ich schlafen muss? 다 자는데 Wo alle schlafen. 나 혼자 피를 흘리고 있습니다. Wo ich alleine wach bin und bluten muss. 외롭습니다. Ich bin einsam.
낮에 좀 피 흘리게 하시지. Lass mich doch am Nachmittag bluten. 내가 이런 생각이 나더라고요. Und solche Gedanken kamen mir. 하나님 지금 새벽 3시입니다. Gott, es ist jetzt 3 Uhr morgens. 그러면서 마음을 돌이켰어요. Aber dann 하나님 예전보다 너무 코피를 줄여주셨는데 veränderte ich mein Herz. Und ich dankte dem Herrn dafür, dass ich viel, viel weniger blute als in der Vergangenheit. 밤이 아니라 낮이고 사람들이 있는 데면 우리 목사님 주인이가 Und es 얼마나 war immer, 걱정하셨어요. als alle wach waren, habe ich immer geblutet in der Vergangenheit. Unser Pastor, unsere Tochter, alle haben das gesehen und alle leideten mit. 다 자니까 Aber jetzt, wo alle schlafen, 얼마나 다행이니. das ist doch gut. 감사로 제사를 드리자. Und dann habe ich angefangen, Gott Dank zu opfern. 어떤 일에도 감사하자. Und wirklich dem nachgejagt, dem Wort Gottes, das uns sagt, dass wir in allem dankbar sein sollen. 제 마음을 들여다보면서 야, 끝까지 말씀을 Und 붙든다는 dann 게 schaute ich 쉬운 auf 게 mein 아니죠. Herz und erinnerte mich daran, dass ich mich bis zum Schluss an das Wort Gottes halten möchte. 우리 하나님 말씀하셨습니다. Gott sagt 마가복음 16장 in Markus 보시겠어요. Kapitel 16, 시작. diese 믿는 Zeichen 자들 aber 이런 werden 표적이 denen, 있다. welche glauben, 내 folgen. 이름으로 In 귀신을 meinem 쫓아 Namen werden sie 새 Dämonen 방언을 austreiben, mit neuen Zungen reden, 18절 Schlangen 뱀을 aufheben 잡 und wenn sie etwas 무슨 독을 Tödliches 마시 해를 trinken, 받지 wird es ihnen nicht schaden. 병든 사람의 Kranken werden sie die 손으로 Hände 다 auflegen 하리라. und sie werden sich wohlbefinden, sie werden geheilt werden. 이 말씀을 주님 승천하시기 전에 제자들에게 하셨어요. Dieses Wort schenkte Jesus seinen Jüngern, bevor er in den Himmel auffuhr. 왜? 이 세상이 어려울 걸 아시니. Warum? Weil er wusste, dass es in dieser Welt schwer sein wird. 악한 사단들은 우리를 틈만 나면 공격할 거니까. Dass der Feind versuchen würde, uns bei jeder Gelegenheit anzugreifen. 내 이름으로 귀신을 쫓아내라. Und deshalb sagt er, in meinem Namen treibt die bösen Geister, die Dämonen aus. 뱀을 집어라. Und wenn du die Schlangen mit deinen Händen ergreifst, 이 세상이 다 타락하고 공기 오염으로 인해서 너희가 많은 것들이 독이 있다. das wird in allem und in vielen werden Gift sein, durch Umweltverschmutzung im Essen. 지금 오늘날의 것을 벌써 알고 계셨어요. Und er wusste schon, dass das so sein würde. 모든 것이 독일 걸 아셨어요. Überall Verschmutzung und Gift sein würde. 그래서 걱정하지 마라. Und deshalb sagt er, macht euch keine Sorgen. 병든 것이 많을 것이다. Es wird viele Krankheitserreger geben. 온 공해로 말미암아 사람들이 병들 Und durch 것이다. die Umweltverschmutzung werden Menschen krank werden. 걱정하지 Aber 말아라. macht ihr keine Sorgen. 손을 얹은 좀 나으리라. Denn wenn ihr die Hände auf die Kranken auflegt, werden sie geheilt werden. 믿는 자들에게 이런 표적이 Den 따르는 Glaubenden werden diese Zeichen folgen. 할렐루야. 할렐루야. 끝까지 여러분 말씀을 붙들고 흔들리지 Und 마시기 ich 바랍니다. hoffe, dass du und ich uns bis zum Schluss an das Wort Gottes festhalten. 사단이 뭐라고 미혹해도 Und 말씀을 egal, 의지하시오. womit der Feind uns versucht, in Versuchung zu bringen, 우리 히브리서 11장 우리의 모든 믿음의 선조들은 dass wir nicht darauf reinfallen, sondern all unsere Vorfahren des Glaubens in Hebräer Kapitel 11, 눈에 보이지 않는 저 본향을 향해서 살아갔어요. sie schauten auf ihren Heimatsort, das Himmelreich, das sie mit ihren Augen nicht sehen konnten. 여러분, 결코 죽은 자 가운데서는 예수님을 찾지 Liebe Heiligen, 못합니다. unter den Toten können wir den lebendigen Jesus nicht finden. 우리는 그분의 생명을 나누어 가졌습니다. Du und ich haben Anteil an seinem Leben. Sein Leben lebt in uns. 그러므로 머지않아 우리는 그와 함께 이 죽음이 완전히 정복된 영원한 생명을 누리게 될 Und 겁니다. deshalb, nach nicht zu langer Zeit, werden du und ich wieder auferstehen und Tod überwinden. 고린도후서 4장 7절에서 10절 2. Korinther, Kapitel 4, Vers 7 bis 10. 시작. Wir haben 우리가 aber diesen 이 Schatz 보배를 in 칠그릇에 irdenen 이런 능력의 Gefäßen, 힘이 auf dass die 하나님께 überschwängliche 있지 Kraft von Gott 우리에게 sei 있지 und 아니함을 nicht von 알게 하려 uns. 합니다. Wir 우리가 werden 사방으로 allenthalben 우겨쌈을 bedrängt, aber 당하는 nicht erdrückt. 쌓이지 않는 Wir kommen in 답답함을 Verlegenheit, aber nicht in 낙심하지 Verzweiflung. 9절 Wir werden 핍박을 verfolgt, 받아 aber nicht 버림받아서 verlassen. Wir werden niedergeworfen, aber wir 망하지. kommen nicht um. Wir 우리가 tragen 항상 alle Zeit das 예수 Sterben 죽인 것을 Jesu am 몸에 Leide 지니고 herum, 예수의 darum 생명도 auch das 우리 Leben 몸에 Jesu an unserem 나타나게. Leibe offenbar werde. 아멘. Amen. 예수의 생명이 우리에게 있습니다. Das Leben Jesu Christus ist in mir und dir. 할렐루야. Halleluja. 그가 신령한 몸으로 부활하셨어요. Er ist mit einem verherrlichten Körper auferstanden. 우리 역시 썩을 몸이 썩지 않아야 Und 몸으로 unser Leib, 변합니다. der einst ein Leib der Verwesung war, wird zu einem Leib, der nicht mehr verwest. 고린도전서 15장 1. Korinther Kapitel 15. 51절에 54절 Lass uns 같이 gemeinsam 봅니다. lesen. 보라, Siehe, ich 내가 sage 너에게 euch ein 비밀을 Geheimnis. Wir 우리가 werden nicht 다 alle 잠잘 것이 entschlafen. 아니라 Wir 마지막 werden aber 나팔의 alle 순간에 호련이 verwandelt 다 werden. 변하리니
나팔 Plötzlich, 소리가 in 나. einem 죽은 Augenblick, 자들이 dort 썩지 아니할 zeigt der 것으로 다시 letzten 살. Posaune. 우리도 Denn die Posaune wird 변화. erschallen und die Toten werden auferstanden, unverweslich, und wir werden verwandelt werden. 이 썩을 것이 Denn dieses 불갑을 Verwesliche muss 썩지 아니할 anziehen 것을 Unverweslichkeit. 이 죽을 것이 Und dieses 죽지 Sterbliche 아니함을 muss 입으리로다. anziehen Unsterblichkeit. 이 Wenn 썩을 aber 것이 dieses 썩지 Verwesliche 아니함을 Unverweslichkeit 이 죽을 것이 anzieht und dieses 죽지 않으면 Sterbliche 입을 때 Unsterblichkeit 사망의 anziehen wird, dann wird 이김에 das Wort 상침받 erfüllt werden, 기록된 das 말씀이 geschrieben steht. 아멘. Amen. 썩을 몸이 썩지 아니할 몸으로 변화돼. Der Leib, der verwesen sollte, soll nun zu einem Leib werden, der nicht mehr verwesen wird. 부활의 주님이 영화로운 몸으로 부활되셨다. Der Herr der Auferstehung ist mit einem herrlichen Körper auferstanden. 그 부활의 주님을 믿는 저와 여러분, Und denen, die an diesen auferstandenen Jesus Christus glauben, 그분의 생명이 우리 안에 있어. dessen Leben ist in uns. Jesu Leben ist in uns. 어디서 예수님을 찾고 계십니까? Wo suchst du Jesus Christus? 동태장사 아줌마 얘기를 하나 Ich 들려드릴게요. möchte eine Geschichte von einer älteren Dame erzählen, die Seelachs verkauft hat. 자, 6.25 전쟁 바로 직후였어요. Es war kurz nach dem Krieg in Korea. 이게 사실로 있었던 얘기입니다. Das ist eine wahre Geschichte. 울산, 경상도 울산에서 생선 동태장사를 하던 아줌마가 있었어요. In Ulsan, eine Stadt in Südkorea, gab es eine ältere Dame, die Fisch verkauft hat. 이 머리에 이고 동태사소, Und sie hat 동태사소. immer jeden Tag Fisch auf ihrem Kopf getragen und hat gesagt, kauft Fisch, kauft Fisch. 그 동태장사 아줌마에게 간절한 소망 하나가 있었어요. Und diese ältere Dame hatte einen Herzenswunsch. 주님이시여, Herr Jesus, 내가 죽기 전에 반듯한 성전, 하나님의 교회 하나 봉헌하고 천국 가게 해주세요. bevor ich sterbe, möchte ich eine Kirche bauen. 그런데 10년이 가까워 기도했는데 여전히 그의 삶에 변화가 Sie 없었어요. hat 10 Jahre gebetet, aber in ihrem Leben hat sich nichts verändert. 동태 몇 마리 파는 아줌마가 Eine ältere Dame, die ein paar Fische am Tag verkauft. 어떻게 돈을 모읍니까? Wie kann sie Geld sparen und anhäufen, dass sie eine Kirche bauen könnte? 그날 파는 걸로 밥 먹기도 바쁜데 Sie kann gerade mal davon leben und essen, 그래도 그는 포기하지 않았어요. aber sie gab nicht auf. 동태 샀소. Sie sagte, kauft Fisch, kauft Fisch, 이 동네 저 동네 다니면서 von Dorf zu Dorf. 동태 사소 주님 교회 Kauft 짓게 Fisch, 해주세요. kauft Fisch, 동태 사소 주님 교회 짓게 해주세요. kauft Fisch, Herr, lass mich eine Gemeinde bauen. Kauft Fisch, Herr, lass mich eine Kirche bauen. 주님 저의 꿈을 기억해 Herr, 주옵소서. erinnere dich an meinen Traum. 이제 그러던 어느 날이었어요. Eines Tages 어떤 할머니 집을 지나가는데 ging sie an einem Haus von einer älteren Dame vorbei. 이 할머니가 동태 아줌마를 불렀어요. Und diese ältere Dame rief diese Oma 여보시오, und sagte, liebe Frau, 내가 평생 모은 동전을 줄 테니까 ich werde dir meine Münzen geben, die ich mein Leben lang gesammelt habe. 그 동태 한 상자 나한테 주시오. Kannst du mir einen Kasten von deinem Fisch geben? 그 우리나라의 그 주머니 있잖아요. 복주머니. In Korea gibt es kleine, man nennt sie Segenstaschen oder Glückstaschen. 응? 복주머니에 새카맣게 때가 묻었는데 거기에 동전이 가득 다 Und 들어있었어요. dieser kleine Beutel war voller Münzen, die ganz dreckig waren. 이 아줌마가 이 할머니가 불쌍했어요. Und diese Frau, die Fisch verkaufte, sie hatte Mitleid mit dieser älteren Dame. 얼마나 피시가 먹고 Sie sagte, 싶었으면 wie sehr muss sie Hunger haben auf Fisch? 그래서 바꿔줬어요. Und hat gesagt, okay, ich nehme deine Münzen, hier hast du meine ganzen Fische. 몇 푼 정말 새카맣게 때 묻은 그 동전. Und diese Münzen, die waren nichts wert, die waren schwarz und dreckig und alt. 그래서 집에 돌아와서 이제 그 복주머니를 풀어봤습니다. Und dann kam sie nach Hause und öffnete diesen kleinen Beutel, wo die Münzen drin waren. 근데 다 동전인데 동전 아닌 요상하게 생긴 게 하나 있었어. Und es waren alles Münzen, aber es gab ein kleines Ding, das keine Münzen war. Es sah ganz komisch und interessant aus. 너무 요상하게 생겨서 담임 목사님한테 뛰어갔어요. Und das Erste, was sie tat, was man damals viele Leute getan haben, ist zum Pastor zu gehen 목사님이 너무 이상하게 und sagen, 생겼어요. Herr Pastor, das sieht so komisch aus. 목사님이 보니까 정말 너무 이상하게 생겼어요. Und der Pastor sagt, ja, das sieht ganz komisch aus. 그래서 목사님이 서울에 그 인사동에 골동품 가게를 찾아갑니다. Und der Pastor ging dann zu einem so einem alten Laden, wo man sowas ermessen konnte. 그래서 감정을 의뢰해. 이거 뭡니까? 하고 감정을 Und 의뢰해. ging dann dorthin nach Seoul, zur Hauptstadt, und fragte diesen Goldschmied, ja, wie viel ist das denn wert? 그래서 그
골동품 가게 주인이 이렇게 보고 저렇게 보더니 Und der Inhaber dieses Ladens schaute auf den Schatz und schaute ihn unter der Lupe an 내가 많이 쳐줄 테니까 und sagte, 내게 파시오. 그런 거예요. verkauf das mir, ich werde dir viel dafür geben. 얼마 주실래요? Und der Pastor sagte, wie viel willst du mir geben? 10만 원 드리겠습니다. Und er sagte, ich gebe dir 10.000 Won, nein, 100.000 Won. 그때 50년 전입니다. Das ist vor 50 Jahren, liebe Heiligen. 1,000원에 80kg 쌀 한 가마 할 Für 때 1.000 Won, also für 1 Euro, konnte man 80kg 80 Kilo Reis kaufen für 1 Euro damals. 쌀. 10만 원 큰 돈에 목사님 다리가 후들후들 Und als 떨리고 er hörte, dass die ihm so viel Angebot hatte, fingen an, die Beine vom Pastor zu schütteln. 이 물건 내 거 아니니까 Und sagte, 내가 그냥 감정 받으러 Das gehört 왔어요. mir nicht. Ich bin hier nur, um das schätzen zu lassen. 문을 나오는데 Und er ging dann raus 가게 주인이 쫓아나와. und der Inhaber des Ladens kam nach, 100만 원 드리겠어. sagte, okay, nicht 100.000, sondern ich gebe dir 10.000. 100.000, sondern 1 Million. 이 목사님이 깜짝 놀랐어요. 1 Million Won. Und der Pastor erschrak sich. 아 이게 진짜 보통 골동품이 Und 아니구나. in dem Moment erkannte er, oh, das ist wohl viel wert. 그래서 목사님이 나는 내가 주인이 아니라 팔 수 Und 없어요. der 하고 Pastor 나와요. sagte, ich bin nicht der Eigentümer, ich kann dir das nicht verkaufen. 그 골동품 주인이요 따라 Und 나오면서 sagte der Inhaber des Ladens, er kam dann mit raus 200만 원 주겠습니다. und sagte, ich gebe dir 200.000 Won, 2 밀리언 원. 2 Millionen Won. 500만 원 주겠습니다. Ich gebe dir 5 Millionen Won. 이거는 더 이상은 내가 줄 수 없어요. 마지막으로 sagte, 제가 600만 원 Und er sagte, 주겠습니다. okay, als letztes, ich kann dir nicht mehr geben, ich gebe dir 6 Millionen Won. 제 목사님이 아 이거 기회구나 생각하고 Und dann erkannte der Pastor, oh, das ist wohl eine Gelegenheit. 600만 원에 팔았어요. Und verkaufte das dann für ungefähr 60.000 Euro. 그러면 나중에 알고 보니 Und nachher erkannte er, 이 동전이 dass dieses kleine Ding, 미군 장교가 가지고 있었던 건데 das gehörte einem amerikanischen Offizier, der im Krieg kämpfte. 6.25 전쟁 때 이 장교가 죽었어요. Und er starb im Koreakrieg, dieser Offizier. 그러니까 그 시체를 찾을 수가 없- 너무 많이 죽었기 때문에 산후에서 그냥 썩어버린 Und 거예요. weil so viele Leichname es damals gab, niemand suchte diesen Leichnam und er verweste einfach in den Bergen. 이 동태장사 아줌마가 Und 산에 나물 캐러 가서 이 동전 Und 주워온 diese ältere 거예요. Dame, die Fisch verkaufte, ging eines Tages in die Berge, um Kräuter zu sammeln A니, und fand dann diesen Schatz. 동태장사 아줌마니까 그 할머니. Nein, diese ältere Dame, die die Fische gekauft hat. 여러분, 목사님이 이 600만 원을 들고 후들거리는 다리로 진정시키면서 울산으로 와갖고 Der Pastor kam mit schüttelnden Beinen dann zurück nach Ulsan, zu der Stadt, in der sie wohnten, mit dem Geld 그 동태장사 여집사님한테 600만 원 드렸어. und gab dann diese 60.000 Euro zu dieser älteren Dame, die diese Fische verkauft. 이 집사님 통곡하고 우는 거예요. Und diese ältere Dame fängt an zu weinen, diese Diakonin fängt an zu weinen 주님 살아계시. und sagt, Jesus lebt, Jesus lebt. 그래서 성전 건축에 300. 그때 당시에 그 좋은 집이 100만 원인데. Damals hat ein gutes Haus 10.000 Euro gekostet 그래서 300만 원을 성전 건축에 und 물러뜨렸어. hat dann 30.000 der Gemeinde geschenkt, damit die Gemeinde eine Kirche bauen konnte. 그리고 동전을 준 할머니한테 100만 원을 Und 드렸어. dann hat sie 10.000 Euro auch der älteren Dame gegeben, die ihr diesen Schatz gegeben hat für die 또 Fische. 200만 원 남았잖아요. Und dann hatte sie ja noch 20.000 übrig. 그래갖고 기도해 주님 이 돈 어디다 Und dann 쓸까요? betete sie, Herr, wofür soll ich denn diese übrigen 20.000 benutzen? 기도만 하면 이 울산에 살잖아. 울산 바다 옆에 모래사장이 자꾸 기도만 하면 보이는 거예요. Und Ulsan ist eine Stadt am Meer. Und jedes Mal, wenn sie betete, Herr, wofür soll ich diese 20.000 gebrauchen, sah sie den Strand vor sich. 아 그래 주님이 이 땅을 사라는 Und 거구나. dann dachte sie, der Herr sagt mir, dass ich dieses Land kaufen soll. 그래서 5,000평을 평당 300원에 5,000평을 평당 300원에 150만 원에 샀어요. Und dann hat sie 15.000 Quadratmeter gekauft und pro Quadratmeter hat sie nur 50 Cent bezahlt. 그 땅은요 모래 자갈 땅, 풀 한 폭이 안 나는 땅. Und da auf dem Land, da wächst nichts, das ist nur Sand am Meer. 누가 줘도 공짜로 받으면 그 안 좋은 땅입니다. Davon kann man 긁어치는 nichts 땅입니다. wachsen, 근데 그걸 샀어요. nichts anbauen. Aber sie kaufte das. 한 2년 동안 하나님 이 땅 어디에 쓰실랍니까? 2 Jahre lang betete sie, Herr, wo willst du das Land gebrauchen? Wofür willst du das Land gebrauchen? 2년 좀 지났을 때 그 집사님 집 앞에 어떤 큰 승용차
자가용이 한 대가 까만 자가용이 딱 서는 Nach 겁니다. 2 Jahren kam ein schwarzer Wagen und hielt vor dem Haus von dieser Dame. 2명의 신사가 내리더니 Und 2 Herren in Anzügen kamen heraus 가방을 열더니 서류를 내놓고 und öffneten ihre Taschen und gaben ihr einen Vertrag 땅을 und 파세요. sagten, verkaufen Sie uns dieses Land. 땅을 팔라고 합니다. 얼마 줄래요? Und die Frau sagte, ja, wie viel wollt ihr mir geben? 1,000만 원 주겠습니다. Und sie sagten, wir geben dir 1 Million Won, 10 Millionen Won. 안 팝니다. Und sie sagte, ich verkaufe das nicht. 다음 날 또 왔어요. Am nächsten Tag sind die Männer wiedergekommen. 1억을 주겠습니다. No. 2억을 주겠습니다. No. Ich werde dir 1 Million Euro geben. Nein. Ich werde dir 2 Millionen Euro geben. Nein. 결국 29억에 팔았어요. Letzten Endes hat sie es für 29 Millionen vor 50 Jahren verkauft. 그것이 바로 지금 울산 현대 자동차 정문 Und 자리예요. dieser Ort ist jetzt, wo Hyundai, die Autofirma, ihren Hauptsitz hat, ihre Hauptfabrik hat in Ulsan. 29억을 받은 이 동태장사 아줌마. Diese Frau, die Fisch verkauft hat und jetzt 29 Millionen vor 50 Jahren bekommen hat, 그 11조와 그리고 성전 건축으로 반절을 뚝 떼서 하나님께 hat 드렸습니다. die Hälfte Zehntelopfer gegeben und dann auch der Gemeinde, dass sie eine weitere, größere Gemeinde bauen kann. 그 당시 울산에서 가장 멋있는 교회를 Und sie 지었어요. haben damals die größte Gemeinde in Ulsan gebaut, die größte Kirche. 그리고 남은 돈으로 또 기도합니다. Und mit dem restlichen Geld, weil sie ja Multimillionärin war, hat sie wieder gebetet 그리고 또 땅을 사게 되죠. und kauft dann wieder Land. 몇 년 후에 그 땅에 아파트 단지가 들었었습니다. Und nach einigen Jahren ist auf dem Land, was sie wieder gekauft hat, haben sich Apartments, Wohnungen 이 gebildet. 동태장사 아줌마 수천억의 거부가 되었어요. Und sie wurde eine multimillionärreiche Frau. 여러분 이거는 이렇게 거부가 되는 것은 보편적인 거 아니에요. Liebe 많이 있는 Heiligen, 거 das 아니에요. geschieht nicht jedem. Das ist nicht eine Alltagsgeschichte, 오늘 dass 우리- jemand so Multimillionär wird. No. 이거는 우리가 뭐에 포커스를 맞추냐면 Wo wir unseren Fokus drauf richten wollen, ist nicht, dass wir alle Multimillionäre werden. 결국 죽기 전에 성전 하나 짓게 해달라는 꿈이 하나님께 통했다는 겁니다. Sondern ist, dass der Traum, dass das Gebet, dass sie eine Kirche bauen möchte, während ihrer Lebzeit bei Gott angekommen war. 하나님이 이 꿈을 좋게 보셨어요. Gott hatte Wohlgefallen an diesem Traum. 그가 동태장사하면서 성전 하나 짓는 게 꿈인 것은 그의 아주 순전한 선한 마음이었어요. Sie hatte ein reines Herz, es war ein reiner Traum. Sie hat Fische verkauft, aber sie wollte eine Kirche bauen in ihrer Lebzeit. 우리가 주님의 영광을 위해서 소중한 꿈을 가지고 기도하면 Wenn du und ich für die Herrlichkeit Gottes solche wertvolle Träume haben mit einem reinen Herzen, 욕심 아니고요. nicht aus Habgier, 주님은 그 기도를 받으시고 우리의 생각하는 것이나 구하는 것보다 더욱 넘치게 하신다고 그랬어요. wird Gott diese Gebete annehmen und erhören und uns mehr erhören als das, was wir uns vorstellen könnten. 우리가 비전이 없으면 Wenn wir keine Vision haben, 아무리 많은 것을 가졌다 해도 그는 가진 사람이 아닙니다. egal wie viel wir haben, haben wir nichts. 우리는 잘 산다는 개념을 완전히 바꿔야 합니다. Wir müssen anders denken lernen, eine neue Perspektive haben, was es bedeutet, wohlhabend zu sein. 많은 소유에 있지 않다는 겁니다. Wohlhabend bedeutet nicht, dass man viel Besitz und Eigentum hat. 여러분 동태장사에서 모은 돈으로 어떻게 교회를 지을 수 있습니까? Wie kann sie eine Kirche bauen mit Fischenverkauf? 그러나 선한 꿈을 꾸었어요. Aber sie hatte einen guten Traum. 그 선한 꿈을 가지고 기도하는 사람은 능력을 받게 됩니다. Und wenn man mit einem reinen und guten Traum betet, dann wird diese Person Kraft Gottes erlangen. 주님이 하시면 불가능이 없습니다. Wieso? Weil wenn Gott es tut, gibt es nichts, was unmöglich ist. 여러분 배운 것도 가진 것도 없어도 Lieber Heiligen, egal, ob wir nichts gelernt haben und nichts haben, 하나님 앞에 쓰임 받을 수 있습니다. wir können von Gott gebraucht werden. 하나님은 산 자의 하나님, 믿는 자의 하나님. Gott ist der Gott der Lebendigen und Gott ist der Gott derer, die glauben. 오늘도 하나님은 살아있는 믿음을 가진 자를 찾고 Und Gott 계십니다. sucht auch heute die einen lebendigen Glauben haben. 예수님은 마을에 이름 없는 나귀 새끼도 쓰셨어요. Jesus Christus hat sogar ein Eselbaby gebraucht. 그러므로 오늘 하나님은 산 자의 믿음 가진 자를 찾고 Und 있습니다. Gott sucht heute die einen Glauben haben und unter den Lebendigen sind. 여러분 어찌하여 산 자를 죽은 자 가운데서 찾습니까? Wie, liebe Heiligen, warum sucht ihr den Lebenden unter den Toten?
과거에 그렇게 묶여 살면 우리는 하나의 하나님의 은혜를 체험하지 못해. Wenn wir von unserer Vergangenheit gefesselt leben, können wir die Gnade Gottes nicht erleben. in unserem Leben. 하나님의 하나님 되심을 경험하지 못해. Können wir nicht erleben, dass Gott Gott ist. 산자 가운데 찾을 때 부활하신 예수님을 Wir 만나. können Jesus Christus, den auferstandenen Jesus Christus, nur erleben, wenn wir ihn unter den Lebendigen suchen. 행함 없는 믿음은 죽은 믿음이라. Ein Glaube ohne Taten ist ein toter Glaube. 오늘도 살아있는 믿음을 하나님은 찾고 Und 계십니다. Gott sucht auch heute einen lebendigen Glauben. 하나님은 어제 아닌 오늘 현재 속에 하나님 예수님을 만날 수 있습니다. Wir können Jesus Christus nicht in unserem Gestern, sondern in unserem Heute, in unserer Gegenwart begegnen. 사랑하는 성도 여러분, Liebe Heiligen, 과거에 매이지 마시기 바랍니다. lasst uns nicht gefesselt von unserer Vergangenheit leben. 더 이상 빈 무덤을 찾아가지 Lasst 마세요. uns nicht länger zum leeren Grab gehen, 갈릴리로 갑시다. sondern lasst uns nach Galiläa gehen. 거기는 예수님이 Denn 계십니다. dort wartet Jesus auf uns. 살아계신 예수님이 계십니다. Dort wartet der lebendige Jesus auf uns. 말씀 가운데 예수님을 찾읍시다. Lasst uns im Wort Gottes Jesus finden. 말씀을 기억할 때 예수님을 만날 수 있습니다. Wir können Jesus begegnen, wenn wir uns an das Wort Gottes erinnern. 세상에 어떤 경험과 어떤 체험이 있다 해도 Egal welche Erfahrung du in der Welt hast, 그것이 말씀에 어긋나면 절대로 따라가면 안 됩니다. wenn es nicht dem Wort Gottes entspricht, dann folge dem nicht. 할렐루야. Halleluja. 할렐루야. Halleluja. Lass uns alle Lass uns aufstehen. gemeinsam aufstehen.